Namjoo Hyok. Der Nachname besagt, woher die eigenen Vorfahren ursprünglich stammen. Choo ist das sinokosche Wort für Säule. Hyok bedeutet Strahlen oder Leuchten. Namjoo Hyok. Die strahlende Säule, dessen Vorfahren aus der Provinz Gyeongsang Namdo stammen. Songgan. Song. Der Nachname zeigt, dass der Vorfahren ursprünglich aus der Song-Dynastie stammen. Kang ist das sinokosche Wort für Fluss. Songgang. Der Fluss, dessen Vorfahren aus der Song-Dynastie stammen. Songjunggi hat genau denselben Nachnamen. Chung. Mitte. Ki. Fundament. Songjunggi. Das Fundament der Mitte, dessen Vorfahren aus der Song-Dynastie stammen. Anjoo Sao. Hyo. Kindliche Pietät. Sao ist die Feuerflamme. Anjoo Sao. Die kindliche, pietätvolle Feuerflamme, dessen Vorfahren ursprünglich aus der Stadt Gyeongju, der Provinz Gyeongsang Bukdo stammen. Kim Soo-Yong. Su ist das sinokosche Wort für außergewöhnlich. Hyon. Nobel. Der außergewöhnliche Noble, dessen Vorfahren aus Andung, der Provinz Gyeongsang Bukdo stammen. Das ist das sinokosche Wort für außergewöhnlich. Das ist das sinokosche Wort für außergewöhnlich. Das ist das sinokosche Wort für außergewöhnlich.